Moin aus der Speicherstadt und herzlich willkommen zur dritten Folge unseres Italien-Videoblogs. Vielen lieben Dank für die zahlreichen Kommentare und keine Sorge, Gerrits Tagebuch wird es weiterhin noch geben. In diesem Videoblog wollen wir das Wunderland mal auf eine andere Art und Weise präsentieren. Wir arbeiten jetzt ja schon circa 12 Monate an diesem Bauabschnitt und hoffen Ende 2015 mit weit über 100.000 Arbeitsstunden fertig zu sein. Auf dem Weg dorthin werden knapp 100 Wunderländer auf verschiedensten Baustellen mit ihren Mini-Meisterwerken ein Großes erschaffen. Und wir möchten euch 30 Projekte und deren Erschaffer vorstellen. Wie ihr sehen könnt, hat sich hinter mir schon einiges getan. Der Schattenbahnhof steht, die Querspanten sind eingebaut und ein Gebirge kann sich schon erahnen lassen. Hier durch diese Löcher fahren nachher die Züge auf verschiedenen Ebenen durchs Gebirge. Stellt sich mir natürlich die Frage, wie überwinden sie diesen Höhenunterschied? Vor allem zwischen der Schweiz und Italien. Ich befinde mich jetzt hier an der Schnittstelle zwischen der Schweiz und Italien. Hier oben haben wir die Schweizer Trasse und hier haben wir Italien. Und diese Ebene geht es zu überwinden. Und um herauszufinden, wie die Miniatur-Wunderländer dieses Problem angehen, haben wir uns mit Kai, einem unserer Tischler, verabredet in Österreich. Kommt mal mit! Ah, hi Kai. Moin Andi, du bist ja schon hier. Ja, ich habe mir das Ganze hier schon mal angeguckt. Ja, was sagst du? Ja, ziemlich ordentlich. Ja. Aber was ist das Ganze hier? Was sehe ich hier vor mir? Ja, das ist unser Wendel, mit dem wir es schaffen, verschiedene Gleisebenen miteinander zu verbinden, die auf verschiedenen Höhen liegen. Und das Ganze dann auch sehr kompakt auf einem engen Raum. Okay. Also wie viele Höhenmeter haben wir denn hier jetzt? Hier haben wir ungefähr von dieser untersten Ebene bis hier oben knapp 1 Meter, 1,50 Meter, so dazwischen. Okay. Und haben das auf einer Fläche von ungefähr 3 Meter mal 2 Meter. Man könnte auch einfach ein gerades Gleis nehmen, aber um diese ganze Wicklung sozusagen auf ein gerades Gleis zu verpacken, müsste das Gleis, ich würde mal sagen, so 50 Meter Länge haben. Und das wäre einfach zu viel. Okay. Wir haben hier ungefähr 2% Steigung. Und wenn man das jetzt mit 4 oder mit 5% fahren würde, bergab ist es gar kein Problem, aber bei Bergauffahrten, da geht die ganze Kraft quasi auf das Getriebe und es geht einfach kaputt. Ist denn diese Gleiswendel jetzt eigentlich größer als die geplante Gleiswendel in Italien? Der Gleiswendel hier ist ein Tick kleiner, er ist auch einfacher. Unten in Italien ist es ein bisschen kompakter, weil wir zusätzlich zu dem eigentlichen Gleiswendel noch nebendran auch noch Gleise haben, die gleichzeitig als Schattenbahnhof fungieren. Ach, okay. So, das heißt, wir haben einfach ein breiteres Trassenbrett und der ganze Wendel ist noch mal ein bisschen größer. Noch größer als der? Noch größer als der, okay. Weil wir sagen, okay, wir haben hier 2% Steigerung, das ist schon grenzwertig. Wir hätten gerne, unten ist es so, dass wir unten 1,5% haben. Das ist auch immer noch ein bisschen davon abhängig, ob das Gleis innen oder ob das Gleis außen fährt. Die Italien-Gleiswendel ist ja sicherlich noch nicht ganz fertig, oder? Genau. Und was musst du da jetzt noch machen? Ja, da muss ich noch einzelne Teile anfertigen, die ich dann oben einbauen kann. Wenn du magst, können wir uns das gerne mal anschauen. Ja, cool. Gerne. So, aha, das ist die Schablone. Die Vorbereitung. Schablone. Das ist die Werkstatt. Mhm. Jetzt muss ich einmal kurz gucken, dass wir die richtig raufdrücken. Schön die Arme hochkrempeln. Alles klar. Das ist jetzt die Schablone. Alles klar. Wir haben hier als Material eine 12er Sperrholzplatte, die, wie ich ja oben auch schon meinte, dann einfach dicker ist, nochmal ein Stückchen. Ja. Und da legen wir die jetzt drauf und schneiden die mal aus. Beziehungsweise vorher können wir das einmal anzeichnen. Ich habe hier noch Stifte dabei. Ja. Wir müssen einmal gucken, dass wir direkt hier parallel überall, sind, ja, ein bisschen Luft, also ein bisschen nicht direkt, sondern das fräsen wir noch mit ab. Also lassen wir so ein Stück darüber. Du packst da einen Finger dazwischen. So einen Finger, genau. Okay. Hier oben haben wir den auch. Alles klar. Und dann können wir jetzt einmal anzeichnen, direkt außen an der Kante. Tschüss, Erich.
So, und dann kannst du die Frässchablone einmal auf dem neuen Stück festschrauben, Mach das doch. dass sich das nicht mehr verschiebt. Also das ist jetzt der Fräser, hier oben drüber ist der Anlaufring und der Anlaufring fräst dann an der Schablone entlang. Und dann haben wir quasi das gleiche übertragen auf die fertige Platte sozusagen. Verstehe. Ja, alles klar. Dann. Machen wir eben schnell. Was ist das jetzt hier für eine Pampe? Das ist jetzt Korkkleber. Den nutzen wir dafür, um den Kork quasi auf den Wendelboden zu kleben sozusagen. Deine wievielte Platte ist das denn jetzt? Das ist jetzt meine 26. Platte. Ah, und wie viele gibt es insgesamt? 30 gibt's. Boah, das ist ja schon eine ganz schöne Summe. Ist es denn so, wenn du jetzt hier dran arbeitest, dass du schon so eine gewisse Routine hast, wie das denn aufgetragen werden muss? Oder? Ja, also am Anfang ist man noch ein bisschen verspielt sozusagen und trägt noch kreuz und quer auf. Aber so ab der 3., 4. Platte ist es dann schon so, dass du einfach genau weißt, wie du es am besten machst, damit es am schnellsten geht auch einfach. Okay. Ja. Und jetzt kommt der Kork. Jetzt kommt der Kork. Den haben wir hier auf Rolle. Captain Kork. Der ist ein bisschen eingestaubt, steht schon ein bisschen länger hier. Noch ein kleines Stück? Ja. Okay. Und dann fixieren wir das erstmal grob. Und dann wird das so abgeschnitten. Wir sind da drauf, da drauf, da drauf, da drauf, decken das ab, da decken wir ab, da decken wir ab. Und dann haben wir einen sauberen Übergang. Jetzt kann man das noch ein bisschen hindrücken. Jetzt müssen wir einmal über die Kante rüber, das so ein bisschen glatt machen. Genau, perfekt. Ja, alles klar. Und jetzt einmal Genau. das ganze Gemüse abschneiden. Jetzt hier noch die. Jetzt bohren wir die nochmal auf. Ja. Das sind. So. Von oben sind wir jetzt fertig, haben alles vorbereitet, was relevant ist Ja. für die Montage. Und jetzt müssen wir den noch einmal von der Rückseite einstreichen mit Brandschutzfarbe. Klar. So. Brandschutzfarbe. Das heißt, wir haben jetzt von der einen Seite den Kleber und den Kork. Okay. So, die Platte ist fertig, Löcher sind gebohrt, Brandschutzfarbe drauf, Kork ist drauf, wir können damit nach oben. Alles klar, machen wir das. Achtung bitte, wir müssen hier einmal ganz kurz durch. Obacht bitte. Bin ich jetzt eigentlich richtig gelaufen? Ja. Ja. Wir können das noch so ein bisschen kippen, genau. Und du kannst dich da auf die Leiter stellen. Ja, stelle ich mich auf die Leiter. Ja, ich dahin. Halt, warte, wir müssen noch einmal kurz stunden. Jetzt müssen wir mal kurz stunden. Okay, wir haben hier überall die Muttern drauf und die U-Scheiben. Ja, die Alles sind hier klar. drauf. Und wie ist das jetzt von der Steigung? Also wir haben ja hier, was hattest du gesagt, 1,5% oder bis Genau. 2%. Genau. Wie stellst du denn sicher, dass
das durchgehend ist, also dass genau. diese Steigung also ich habe das ist. beim ersten Mal habe ich es dann rechnerisch mit dem Laser auch, also ich habe es einmal auf dem Rechner, habe ich mir die ganzen Punkte aufgezeichnet und habe mir dann einen Laser fix auf den Fußboden gestellt und habe dann von diesem Laserpunkt das ausgemessen und immer wirklich genau jeden Punkt einzeln ausgemessen und habe mir dann eine Schablone für die nächsten Ebenen gemacht und die setze ich so dazwischen, dass ich die hier genau zwischenbekomme sozusagen. Ja. Das ist mal klug. Und dann weiß ich genau, okay, das ist mein Abschnitt, das habe ich mir vorher auch errechnet sozusagen, wie viel habe ich hier zwischen. Ja. So, jetzt sind wir ja hier fertig. Sag doch mal, was kommt denn jetzt da noch oben drauf? Im Endeffekt gar nichts mehr. Wir fangen jetzt an, da Spanten zu stellen und dann wird da die Landschaft gegengegipst. Also es wird ein Riesenfeld sozusagen, den man natürlich von der Form her nicht so darstellt, dass man sofort erkennt, oh mein Gott, dahinter ist der Wendel. Ja. Aber es muss schon relativ knapp gebaut werden, weil wir hier vorne dann leicht Venedig haben. Und Venedig und der Berg und das passt ja eigentlich nicht ganz. Aber da muss man eben halt ein bisschen tricksen sozusagen. Oh, Miniaturwunderland, da geht das schon. Genau, man wundert sich immer wieder. Ja, ich habe am eigenen Leib erfahren, was es denn eigentlich heißt, einen Gleiswendel zu bauen. Viel Planung, viel theoretische Arbeit und echt ein handwerkliches Können. Ja, 60 Meter sind auf 8 Ebenen verteilt und überwinden 1,10 Meter Höhenunterschied. Wie jetzt hier zum Beispiel in der Schweiz und Italien, aber wie auch auf der gesamten Anlage verteilt. Ich würde sagen, Herausforderung gemeistert. Ich danke euch fürs Zuschauen und würde mich freuen, wenn ihr bei dem nächsten Vlog auch wieder dabei seid. Macht's gut. Ciao.